Hey, hoi, ciao, hoi. Schon das dritte Date diese Woche, nicht schlecht. Was hättet ihr gern zu trinken, ihr zwei Lovebirds? Gläser Wein. Ein Glas Wein am Nachmittag um 1:30. Red Flag. Ohne Alkohol bringe ich kein Wort aus und als Mann darf ich ja nicht nervös sein. Red nur weiter, alles ist besser als peinliche Stille. Ich kann leider nicht wirklich mehr bieten als der coole Trick mit dem Bierdeckel. Genau darum habe ich der Kollegin gesagt, sie soll mir in 20 Minuten anrufen, dass sie einen Grund hat zum Abhauen. So, läuft nicht wahnsinnig gut. He? Ich weiss, das wird nichts heute. Weil wir zum Schluss gleich über Gefühle reden. Eigentlich gern, aber ich habe das Gefühl, wenn ich zu sensibel werde, bekommst du den Ick. Wie ist eigentlich das Verhältnis von dir und deinem Vater? Er hat mich bis heute noch nie umarmt. Ich glaube, darum stehe ich auf Typen, die emotional nicht verfügbar sind. So, die Rechnung. Zusammen oder getrennt? Getrennt. Ich will nicht, dass du mich einladest, sonst hast du noch das Gefühl, ich bin konservativ. Zum Glück, meine Karte wäre, glaube ich, eh abgelehnt worden. Ich schreibe dir nicht als Erstes, weil ich will nicht verzweifelt rüberkommen. Ah, ich dachte, ich habe mich voll blamiert und schreibe dir deswegen nicht mehr. Lösch einfach die App und tu sie dann nach 3 Tagen wieder installieren. Dann gibst du aber bitte die richtige Größe an das mal, gell? Welche Größe?